My heartbeat, my silent drum that is kicking me till I'm numb. Hallo zusammen. So, wenn ihr uns ein bisschen verfolgt, wisst ihr, dass, wenn ich so aus einem Pool auftauche, kann das nur etwas bedeuten. Wir starten mit Staffel 2 und machen ab sofort wieder Daily Vlogs. Das heisst, ab dem Dienstag kommt für 30 Tage lang jeden Tag ein neues Video. Seit Staffel 1 ist vieles passiert. Wir sind in Vietnam gsi, in den Philippinen und jetzt seit 2 Wochen hier auf Bali. Und in dieser Zeit haben wir zwar auch regelmäßig Videos gemacht, aber es hat uns einfach nie mehr so viel Spass gemacht, wie wo wir täglich mit euch Kontakt gehabt haben. Auch sonst ist einiges am Gehen. Wir haben zum Beispiel vor ein paar Tagen Tausigermarken auf Instagram geknackt. Yes, haben da schliesslich genug lang daran gearbeitet. Und, aber was noch viel spannender ist, wir wohnen auch seit kurzem zusammen mit dem Pam und der Angie von Pamchi on Tour hier in Canggu in einer Villa. Zusammen mit der Prissy, unserem Schwan, gründen wir für die nächsten paar Monate eine Wohngemeinschaft. Und wie es uns dabei, ach, ich sag's auf Deutsch, wie es uns dabei so ergeht und was wir so in unserem WG-Alltag erleben, das seht ihr in den nächsten Videos. Würde uns freuen, wenn ihr mal vorbeischaut. Und wenn ihr nicht mögt bis zum Dienstag warten, dann schaut doch mal hier Staffel 1 von unseren Daily Vlogs an oder geht mal auf Pamchi on Tour schauen, auf ihren Blog. Der Link ist unten in der Beschreibung. Bis dann, ciao zusammen, macht's gut und bis bald. Tschüss zusammen. Ciao. Wir freuen uns, wenn ihr ab und zu mal reinschaut. Emotional an. Wir freuen uns, wenn ihr mal ab und zu mal reinschaut. So, ne? Du kannst es doch auch. Ich rede doch sonst auch so. Naja, gut, also. Also. Wir freuen uns, wenn ihr mal Hey, können wir eigentlich die Katze?